damit ist bewiesen, die neuen Stiefel sind wasserdicht. Es wächst sich langsam zur Katastrophe aus, mein lieber Klondike. Gewusst wie stiehlt überall das Essen? Oh, keine Sorge, mein lieber Major. Wenn diese mickrige kleine Maus erstmal erfährt, dass ich Klondike Cat, der weltgrößter Mäusefänger, ihr auf der Spur bin, lässt die sich hier nie wieder blicken. Bravo, Klondike. Da will ich mich jetzt in aller Ruhe mal über dieses delikate Steak hermachen. Na sowas, mein Steak ist weg, Klondike. Meins auch, wie ich sehe. Und die Gewürzgurke. Und das Ketchup auch. Alles ist weg. Aber wer kann das gewesen sein? Oh. Gewusst wie, verfüllt die Beute nie. Ab die Post. Verfolgen Sie die verflixte Maus, Klondike, und fangen Sie sie. Ich weiß schon, was ich mit dir mache, wenn ich sie krieg. Vorwärts, Hunde! Warte, Mammut. Wie wär's denn mit einer kleinen Überraschung für unseren Freund Klondike? Schneller, schneller! Ich habe schon ihren Geruch in der Nase. Bahnübergang? Seit wann gibt's denn hier einen Bahnübergang? Hm? Eine Falle von der verflixten Maus, aber ich durchschaue den Schwindel. Robert! Diese Maus wird die Bahn bestochen! Den besten Skifahrer im ganzen Land mit den besten Wünschen vom Veranstaltungskomitee. Nein, wissen Sie, Herr Richter, ich bin ja direkt gerührt. Gewusst wie, wünscht gut Ski. Ich glaube, diese dämliche Karte ist erst noch mal für eine Weile beschäftigt. Wir wollen uns inzwischen das Steak munden lassen. Halte an, Mammut. Ich weiß, was ich mit der Maus mache, wenn ich sie kriege. Aber wo ist sie hin? Ah ja. Berdi ist doch das Beste für die Speichelsekretion. Ah, vielleicht haben die Campingleute da unten zufällig die Maus gesehen. So, Klondike Cat ist immer noch auf dem Kriegsfahrt. Dann wollen wir das Steakessen verschieben, bis wir diese lästige Katze los sind, Mammut. Guten Abend, Herr Goldgräber. Haben Sie zufällig eine Maus in einem Hundeschlitten vorbeifahren sehen? Ich muss sie nämlich fangen. Ja, die habe ich vorbeifahren sehen Richtung Stadt. Aber wenn Sie die Abkürzung nehmen zwischen den Bäumen durch, sind Sie sicher vor ihr da, Meister. Danke, Herr Oberschürfer. Köstlich, köstlich. Ich bin vor der verdammten Maus in der Stadt und dann weiß ich, was ich mit ihr mache. Oh. Nun werde ich mir wohl endlich das Steak zu Gemüte führen können. So, gewusst wie. Ich verhafte dich wegen Steakdiebstahls. Ja, ja, Klondike Cat fängt immer seine Maus. Ich will mich aufregen! Junior präsentiert diesen Samstag und Sonntag die tollsten Geschichten und die spannendsten Abenteuer beim Astrid Lindgren-Wochenende. So, und jetzt will ich meinen Spaß haben. Hier kommen eure Lieblingsstars und machen, was sie wollen. Kleine Helden, ganz groß. Freut euch auf die frechsten Streiche. Ah! Schau an!
Hey, hey! Auf Junior! Junior, ich kann mich unsichtbar machen. Niemand kann das, Jazz. Na, dann pass mal auf. Hey! Und wie machst du dich jetzt unsichtbar, Jazz? Mein lieber Junior, spar dir deine blöde Ausrede. Jazz? Ups. Jazz hat sich unsichtbar gemacht.